Wiese grün wurde. Von Barbara Sobeck, gesprochen von David Lutz Miller. Erschreckt stellte die Wiese ihre Haare auf, ihre grauen Gräser und Helmchen. So etwas hatten sie noch nie erlebt. Da standen sich blau und gelb gegenüber und stritten sich darüber, wer von beiden schöner war. Statt dass jeder stolz auf sich wäre. Und Rot, das schrille, aggressive Rot, stand hämisch daneben, statt schlichtend einzugreifen. Wie dumm man doch sein konnte. Gerne hätte die Wiese mit jedem von ihnen getauscht. Gerne wäre sie gelb, blau oder auch rot gewesen, statt immer nur grau. Aber nein, es hatte nicht sein sollen. Und dann fiel denjenigen, denen es so viel besser ging, nichts Besseres ein, als sich zu streiten. Jetzt fingen die beiden auch noch an, gegenseitig auf sich einzuprügeln. Die Wiese zitterte mit jedem Helmchen. Sie zitterte so stark, dass man es sogar hören konnte, wenn man die Ohren spitzte. Das ging immer und klang, als ob sie die beiden Streithähne beruhigen wollte. Aber die hörten nicht auf die flüsternden grauen Gräser. Der Wiese ging dieser Streit sehr nahe, denn sie war von Natur aus friedlich und freundlich. Manche trampelten auf ihr herum, aber die Wiese wehrte sich nicht. Manche rissen ihr Haare aus, manche verspeisten sie sogar, aber die Wiese blieb ruhig und gelassen. Und wenn jemand meinte, er müsse unbedingt ein Loch bohren und unter ihren Pelz kriechen, dann ließ sie ihn gewähren. So war die Wiese, geduldig und freundlich. Warum nur war sie so unscheinbar? Und wieder prallten Blau und Gelb aufeinander. Rot bekam schon einen lüsternen Blick. Je wüster es zuging, desto mehr Spaß hatte Rot. Die Wiese betrachtete das gaffende, grausame Rot mit zunehmender Abscheu und kam zu der Überzeugung, so sehr sie sich immer gewünscht hatte, farbig zu sein. Rot wolle sie auf keinen Fall werden. Dann lieber grau. Die beiden Kontrahenten schlugen jetzt so wild aufeinander ein, dass sie sich gegenseitig Schrammen zufügten, aus denen gelbe und blaue Körperflüssigkeit zu Boden tropfte. Die Wiese schüttelte sich. Damit wollte sie nichts zu tun haben. Aber durch das Schütteln vermischten sich die Tropfen und plötzlich war da eine neue Farbe. Eine wunderschöne, beruhigende neue Farbe. Die zwei Streithähne hielten inne und staunten nicht schlecht, was sie da zustande gebracht hatten. Und die paar Helmchen, die die Tropfen abbekommen hatten, standen in einem neuen Kleid da. Die Wiese hielt einen Augenblick inne, wagte kaum zu atmen, um die neue Farbe nur ja nicht zu erschrecken. Das Rot stotterte neidvoll und missgünstig. Eigentlich wollte es sagen Grütze. Das sieht ja aus wie Grütze, ekelhaft. Aber vor lauter Überraschung blieb es beim Grü. Und die anderen nahmen das Wort auf und gaben der neuen Farbe einen Namen. Grün. Und dabei blieb es. Ja, und so wurde die Wiese grün.